Herzlich willkommen zur Präsentation der Gewinner des German Innovation Award 2021. Ein Award, der Innovationen auszeichnet, die unseren Weg in die Zukunft gestalten. Und da kümmern wir uns jetzt um das Themengebiet Green Future. Die Frage, die hinter den Produkten und Projekten steckt, könnte also lauten: Lebst du noch auf Kosten des Planeten oder ist dein Lebensstil bereits nachhaltig? Das wollen wir zuerst mal diskutieren mit Lutz Dietzold. Er ist Geschäftsführer des Rat für Formgebung. Schön, dass Sie im Studio sind. Hallo, sehr gerne. Der Earth Overshoot Day, das ist der Tag, an dem unsere Erde sozusagen alle Ressourcen bereits aufgebraucht hat, die sie innerhalb eines Jahres zur Verfügung stellen kann. Und der liegt in diesem Jahr am 22. August. Machen Sie sich Sorgen um das Überleben der Menschheit auf diesem Planeten? Wenn wir so weitermachen wie bisher, auf jeden Fall. Aber ich denke, die Chance ist jetzt da. Wir müssen nur wirklich beherzt zugreifen. Und es ist allerhöchste Eisenbahn, wie man so schön sagt. Eigentlich war dieser Overshoot Day ja bereits früher prognostiziert, irgendwann im Juli dieses Jahres. Dann kam die Pandemie und hat dafür gesorgt, dass die ökologischen Belastungen ein bisschen heruntergehen. Das kann nicht der Weg sein, um in Zukunft mehr im Einklang mit der Natur zu leben. Nein, auf gar keinen Fall. Aber ich glaube, der hat uns einiges bewusst gemacht. Er hat uns vor allen Dingen bewusst gemacht, wie schnell wir unser Verhalten ändern können, wenn wir es müssen, in diesem Fall. Aber wir haben auch gesehen, wir haben auf Mobilität verzichtet. Wir haben zum Beispiel im Homeoffice gearbeitet. Wir sind vielleicht anders mit Ressourcen umgegangen. Vielleicht haben wir mehr konsumiert, mehr gekauft, aber wir sind weniger verreist. Also ich glaube, da einfach zu schauen, was brauchen wir wirklich und müssen wir immer so weitermachen wie bisher. Wenn wir das jetzt auch aus dieser Krise mitnehmen, ergeben sich, glaube ich, da auch ganz schöne Ansatzpunkte, wie der Einzelne auch was tun kann für die Zukunft unseres Planeten. Ja. Nicht alles hat uns gefallen an Einschränkungen in diesem Jahr. Wenn man da in die Zukunft guckt, für diese Gestaltung unserer Zukunft, wird es eine Zukunft mit vielen No-Gos und Zumutungen oder steckt für Sie da eher eine große Entwicklungschance drin? Ja, ich glaube, das wird auch eine der großen Herausforderungen, denn wir können ja nicht auf alles verzichten. Also wenn ich letztendlich meinen Energieverbrauch ganz runterfahre, dann fahre ich vielleicht gar nicht mehr in Urlaub, dann benutze ich gar nicht mehr. Also es geht immer darum zu gucken, was ist eigentlich notwendig, aber was ist auch notwendig, damit ich mich wohlfühle. Ja, und natürlich werde ich zukünftig bestimmt auf einige Geschäftsmeetings verzichten können, aber der persönliche Austausch, der wird weiterhin wichtig bleiben. Sicherlich werden im Moment sehr viele Dinge verregelt, aber ich glaube, jeder muss auch ein Stück weit selber Verantwortung übernehmen und eben da die Chance auch in bestimmten Sachen sehen. Einfach auch mal ausprobieren. Einfach mal aufs Fahrrad schwingen und dann anders von A nach B kommen. Klar, die Bereitschaft der Menschen muss da sein, sonst wird es nichts mit der Umgestaltung. Die Sustainable Development Goals, das hat ja die UN mal formuliert, um sozusagen ein nachhaltigeres Leben auf unserem Planeten zu garantieren. Und da gibt es unter dem Ziel 6 den Anspruch auf sauberes Trinkwasser. Tatsächlich hat ja mehr als jeder Dritte auf dieser Erde keinen Zugang zu sauberem Wasser, zu Toiletten oder zu einem Waschbecken. Was können Innovationen da leisten? Können die sozusagen das Glück und auch den Komfort in die ganze Welt ausdehnen? Also das Glück und den Komfort in der Verfügbarkeit von Trinkwasser auf alle Fälle. Ich glaube, das ist eines der ganz, ganz starken Ziele. Auch da wieder das eigene Handeln. Wie handle ich? Und das Zweite ist natürlich wirklich auch in der internationalen Zusammenarbeit zu schauen, hier wirklich das Trinkwasser verfügbar zu machen. Es gibt ja verschiedenste Ansätze, die sich sozusagen natürlich in der Trinkwasserversorgung, in der Trinkwasserreinigung, Aufbereitung, Gewinnung aus dem Meer, die da ansetzen. Aber teilweise sind es auch wirklich ganz kleine Mikroinnovationen, die viel verändern können. Auf der einen Seite ist es eben die Gewinnung von verdunstetem Wasser im Morgentau sozusagen. Oder woran ich auch immer denken muss, es gibt ja doch eine große internationale Zusammenarbeit jetzt im Bereich mit afrikanischen Kleinbauern, wo sozusagen, ich glaube mit der Uni München gibt es da ein Kooperationsprojekt, wo sozusagen die idealen Bewässerungszyklen etc. Errechnet werden und damit also wirklich auch hier geholfen wird. Und das finde ich total spannend. Also da wird auch machen moderne Innovationen einfach auf einmal ganz neue Kollaborationen möglich. Werden überhaupt noch Unternehmen existieren können und weitermachen können, wenn sie nicht diese grüne Ausrichtung einnehmen?
Klar, ich muss mich als Unternehmen fragen, wenn ich ein neues Produkt entwickle, braucht es die Welt. Ne? Das ist tatsächlich eine Grundfrage, die man sich stellen muss. Aber das ist natürlich auch eine Frage, wo ich gehen muss, wenn ich mich überhaupt damit beschäftige, was ist Innovation, braucht es der Kunde oder braucht der Kunde es nicht. Ja, Unternehmen müssen sich das in der DNA einschreiben. Das ist ganz klar. Ich glaube, anders wird es nicht mehr gehen. Und der Kunde ist einfach auch zunehmend sensibilisiert für diese Themen und die Öffentlichkeit reagiert sehr schnell. Ja, ja. Haben da eigentlich alle Unternehmen schon den Schuss gehört oder ist da häufig noch zu viel Greenwashing und zu wenig echte Green Future? Ja, sicherlich gibt es auch immer noch Greenwashing. Sicherlich ist das auch nochmal in den Industrien sehr unterschiedlich. Ne? Wir haben ja einen ganz starken Fokus auch auf zum Beispiel auf die Bekleidungsindustrie, Produktionsketten etc. Da ist muss sicherlich der Turbo noch stärker angeschaltet werden. Da ist viel zu tun. Aber ich glaube, viele Unternehmen manche wissen vielleicht noch nicht genau, wie sie die Strategie so richtig umsetzen sollen. Aber ich denke, man muss es einfach erstmal für sich definieren. Ja? Man muss im Umfeld des Unternehmens erstmal anfangen und das fängt auch schon vielleicht in der Betriebskantine an und dann sozusagen das wirklich in der DNA verankern und alles daraufhin hinterfragen und dann gehört es ganz normal in die Prozesskette rein. Ja, dann könnten wir jetzt durchstarten zu den Projekten der Green Future. Ja, sehr gerne. Und an dieser Stelle natürlich herzlichen Glückwunsch allen Preisträgern des German Innovation Awards 2021. Gut, dann starten wir jetzt mit den Projekten der grünen Zukunft, der Green Future. Wir beginnen mit unseren Goldprojekten dort, wo jeder von uns einen beträchtlichen Teil seiner Lebenszeit verbringt. Twist Flush ist eine neue Spültechnologie, die mit deutlich weniger Wasser auskommt. Das Geheimnis? Ein besonders effizienter Wasserwirbel und eine glatte, winkelfreie und kegelförmige Form des Innenbeckens. Das verhindert die Schmutzanhaftung. Bürsten und Nachspülungen sind weitgehend überflüssig. Die Jury ist beeindruckt vom Subway 3.0 Twist Flush. Villeroy & Boch präsentiert damit ein neuartiges WC, das sowohl den Ansprüchen an Design als auch der ökologischen Herausforderung gerecht wird. Hier ist Jessica Schlosser, Head of Marketing EMEA der Villeroy & Boch AG zur Entwicklung von Twist Flush. Wenn man sich jetzt gerade aktuell oder auch die letzten 2-3 Jahre anschaut, dann ist Nachhaltigkeit natürlich ein Megatrend und da können wir im Badbereich und müssen wir, glaube ich auch, wirklich einen Beitrag leisten. Ja, und so ist die Idee zu dieser Twist Flush Spültechnologie eben entstanden. Unser Ziel war es eben, eine Spültechnologie zu entwickeln, die sehr, sehr kraftvoll ist und ein optimales Spülergebnis und Hygiene erreicht und trotzdem einen niedrigen Wasserverbrauch zu haben. Ich denke, das ist uns mit dem Twist Flush eben auch sehr, sehr gut gelungen, weil wir schaffen hier wirklich ich nenne es mal das scheinbar Unmögliche. Wir erreichen eine höhere Spülkraft und verbrauchen gleichzeitig weniger Wasser. Das liegt daran, dass wir eine Wirbeltechnologie entwickelt haben, die die gesamte Innenfläche des WCs erreicht, in Kombination mit diesem konisch geformten Becken. Das bedeutet für den Nutzer eben ganz konkret, dass ich die Kraft des Wassers nutze, um eben ein optimales Spülergebnis zu erreichen und trotzdem, wenn man es auf eine 4-köpfige Familie rechnet, fast 20.000 Liter Wasser pro Jahr sparen kann, weil in der Regel einmal Spülen ausreicht. Wasser ist die entscheidende Ressource in unserer Welt. Wie lautet das Sprichwort der Mongolen? Gut ist es, wenn die Schwiegereltern fern und das Wasser nahe ist. Ohne Wasser kein Leben, und zwar ohne reines, unbelastetes Wasser. Das nächste Goldprojekt geht die Entfernung von Mikroplastik aus Wasser an. Die Wasser 3.0 G GmbH ist ein Non-Profit-Unternehmen, das sich die große Aufgabe gesetzt hat, mit einfachen Mitteln Mikroplastik und Mikroschadstoffe aus Gewässern zu entfernen. Eine kostengünstige, flexible Technologie, die weltweit eingesetzt werden kann, inklusive Detektionsverfahren und Weiterverwendungskonzepten. Das soll einen messbaren Beitrag zu den UN-Nachhaltigkeitszielen leisten.
Die Jury hält Wasser 3.0 für eine vorbildliche Non-Profit-Initiative, die ein globales Problem engagiert anpackt. Während herkömmliche Verfahren zur Wasserreinigung, wie zum Beispiel in Kläranlagen, angesichts der Komplexität und Vielfältigkeit der Verschmutzung oft ihre Grenzen haben, liefert Wasser 3.0 eine innovative, kostengünstige und skalierbare Lösung. Hier ist Dr. Katrin Schuhen, Gründerin und Geschäftsführerin von Wasser 3.0 GmbH, über die Auszeichnung beim German Innovation Award 2021. Wir sind noch ein recht junges Unternehmen, 2020 gegründet. Das heißt, wir sind mit einem Kernteam von 4 Leuten und die kriegen natürlich jetzt richtig Rückenwind. Das ist so das typische Gefühl. Ja, man hat sich verortet. Das wird von Außenstehenden wahrgenommen, was man macht. Wir sind auch noch ein gemeinnütziges Unternehmen. Das heißt, sehr stark gemeinwohlorientiert, aber mit einer Forschungsausrichtung und ganz klar auch dem Wunsch, innovativ tätig zu sein. Und das ist natürlich so der Pusher, den man braucht und wo man dann sagt, und jetzt muss doch eigentlich noch mehr gehen. 125 Liter frisches Trinkwasser verbraucht jeder in Deutschland im Schnitt. Es könnte weniger sein, und zwar ohne Komfortverlust. Das zeigt das nächste Goldprojekt. Das Duschsystem Pulsify bringt ein neues Duscherlebnis mit geringem Wasserverbrauch ins Badezimmer. Individuell lassen sich Kopfbrause, Showerpipe oder Handbrause kombinieren. Die neue Powder Rain Strahlart mit sanften, ultrafeinen Wassertröpfchen sorgt für eine Wasserersparnis von bis zu 60% in Kombination mit EcoSmart Brausen. Die Jury findet das klare, zeitlose Design bestechend. Es lässt sich in viele moderne Badumgebungen harmonisch integrieren und bietet dabei ein hohes Maß an gestalterischer Freiheit. Hier wurde auf ästhetisch hohem Niveau Kundennutzen, anspruchsvolles Design und Nachhaltigkeit vereint. Hier ist Jan Heisterhagen, Vice President Product Management von Hansgrohe SE zur Entwicklung von Pulsify. Wir arbeiten eigentlich seit Jahren mit dedizierten Entwicklungsteams. Da haben wir sogenannte Treiber, Produktmanager mit Designern, mit Brandmanager. Die sind eigentlich die Owner des Konzeptes und treiben das eigentlich interdisziplinär mit Technikern, mit R&D durch die Unternehmensbereiche. Am Anfang weiß man ja oftmals noch nicht so ganz genau, wo geht die Reise hin. Man hat eine Vision im Kopf. Das ist das nächste Duschvergnügen für unsere Kunden zu generieren und natürlich Wassereffizienz auch auf das nächste Level zu bringen, immer verantwortungsbewusster mit dem Duschvergnügen umzugehen. Das bringt die Teams natürlich in einen Konflikt, weil gestern hieß es noch, das beste Duschvergnügen existiert nur mit sehr viel Wasser und inzwischen wollen wir eigentlich vielleicht sogar noch das bessere Duschvergnügen mit immer weniger Wasser generieren. Das ist ein Konflikt. Braucht man Technologie und viele gute Ideen dazu und auch eine tolle Umsetzung dann in die Praxis. Unsere Mitarbeiter, unsere Kollegen, Endkunden, die testen wirklich mit uns neue Duschprototypen, geben uns das Feedback. Da gibt es sehr viele Unterschiede und all das fließt eigentlich in diese neuen Entwicklungen ein, weil die Pulsify-Brause, das Brausenprogramm, ist ein globales Sortiment, was überall auf der Welt erhältlich sein wird. Mit dem Klimawandel erfahren immer mehr Regionen, wie kostbar Wasser sein kann. Die Böden in Mitteleuropa sind seit einigen Sommern zu trocken. Innovative Zukunftsgestaltung heißt daher kluges Wassermanagement. Das geht das nächste Goldprojekt an. ProtectNet ist ein umfangreiches System zur Schonung der Wasserressourcen. Es integriert die automatisierte Ablesung von Wasserverbräuchen, kann Wasserlecks in Leitungssystemen orten und so schnelle Intervention ermöglichen. Für kommunale Wasserversorger kann es leicht Einsparungen von bis zu 35% bringen. Außerdem lassen sich über ProtectNet Trinkwasserdaten generieren für ganz neue Dienste einer Smart City von morgen. Die Jury hält ProtectNet für eine überfällige, zeitgemäße digitale Lösung, die nicht nur Kosten senkt, sondern unsere lebenswichtigste Ressource schützt.
Letztlich sind alle Ressourcen auf diesem Planeten endlich. Langfristig kann es also nur eine kluge Wiederverwendung von Materialien geben. Cradle to Cradle lautet das Stichwort. Es gibt kein Verbrauchen von Stoffen, sondern nur den Wiedereinsatz in neuen Produkten. Unser nächstes Goldprojekt demonstriert, wie Kreislaufwirtschaft funktionieren kann. Die UMA Recycled PET Pen Serie ist die einzige nachweislich europäische Schreibgeräteserie, welche aus 100% recyceltem PET hergestellt wird. Sie wird klimaneutral produziert und ist nach den Global Recycling Standards zertifiziert. Nicht nur die Kugelschreibermine kann nachgeordert und gewechselt werden, ein innovatives Tintenleitsystem ermöglicht es sogar, das Schreibsystem des Flüssig-Highlighters wieder aufzufüllen. Die Jury ist begeistert vom Anspruch des Unternehmens an Nachhaltigkeit. Die PET-Pen-Serie sei ein vorbildliches Produkt, das einer zeitgemäßen Denkweise folgt und dennoch professionellen Ansprüchen an Beständigkeit, Formgebung gerecht wird. Der Kreislaufgedanke hat den Alltag erreicht. Das zeigt die Schreibgeräteserie. Und auch beim nächsten Goldprojekt ist zu erkennen, wie kleine Lösungen große Probleme verhindern können. Türzargen mit Montageschaum zu befestigen, das ist der Standard. Doch Schaum zu verwenden ist nicht ganz einfach, erfordert Spezialwerkzeug und viel Zeit. Außerdem ist die Demontage irgendwann schwierig und die Entsorgung komplex. Häfele hat mit StarTech Frame Fix eine saubere Alternative entwickelt. Eine einfache mechanische Befestigung, die die Türzarge nachträglich verstellbar macht, sortenrein rückbaubar ist und damit die Umwelt schont. Die Jury schätzt diesen wegweisenden und wichtigen Beitrag für die Kreislaufwirtschaft im Bauwesen. Saubere Zargen in kurzer Zeit. Eine durchweg clevere, saubere und zeitgemäße Lösung, die schadstofffreies Bauen unterstützt. Soweit unser Themengebiet Green Future des German Innovation Award 2021. Gratulation an die Preisträger. Vielen Dank für Ihr Interesse.